Der Feind, wie eine Flut, rauscht auf uns zu. Ein schwarzer Tag schweigt bis in eine Zeit. Zwei Kämpfer richten den Speer aufeinander. Nur Polinaik, Ziele beugen sich nicht. Und treffen in zweifachen Sie und Teilen einsterben sich. Beide. Da lagen sie auf dem Platz und starben. Bestattet wird der Königswörter nicht. Ich tue es. Soll ich dich töten? Ich leide größere Qualen, wenn draußen vor den Mauern die Leiche meines Bruders in der Sonne brennt. Ich wollte es nicht! Ungeheuer ist es vieles. Nichts ist ungeheuer als der Mensch! Ja! Ja!